Was empfiehlst du zum Trocknen? Turban, Föhn oder doch beides? Beides, ich könnte mich nicht entscheiden. Ich finde es immer sehr gut, wenn man zuerst die Haare ein paar Minuten mit dem Handtuchturban antrocknen lässt, damit die gröbste Feuchtigkeit schon weggesaugt ist in das Handtuch und dann direkt föhnt, so wie es sein soll. Ich finde es nicht gut, wenn man Haare zu lange unterm Handtuchturban trocknen lässt, weil dann trocknen sie schon so verknotet. Aber zum Antrocknen ist es perfekt. Also grundsätzlich würde ich sagen, lieber sofort trocken föhnen und wenn es geht, ganz kurz vorher noch ein Handtuchturban nutzen.